अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। जिंदा मजहब। Die lebendige Religion ist jene Religion, in der immer Zeichen der Allmacht Gottes sichtbar sind. Und heute in dieser Zeit beansprucht nicht nur alleine der Islam, sondern beweist es, dass er eine lebendige Religion darstellt. Der Gott des Islam ist derjenige, den er auch heute noch, wenn er will, zu seinem Gesprächspartner macht, mit ihm spricht, seine Bitten, auf seine Bitten hört und ihn antwortet. Und in dieser Zeit hat er gemäß seinem Versprechen, so wie es von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorausgesagt worden war, hat er Hazrat Masih Maud a.s. geschickt. Also unter den Muslimen ist es heute nur die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die auch heute Allah, den Erhabenen, mit all seinen Eigenschaften als den Allmächtigen glaubt und weiß, dass Gott all jene Mächte inne hat, die er von jeher inne gehabt hat. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, der Khatamun Nabiyyin ist, nach seiner Ankunft hat Allah es so beschlossen, dass alle möglichen Gnaden und Segnungen und die Wege, Gott zu erreichen, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verknüpft sind und nur durch ihn erhalten werden können. Und Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani a.s., der verheißene Messias, ist derjenige vollkommene Liebhaber des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, den Allah in dieser Zeit geschickt hat, um den Islam wieder zu beleben. Hazrat Masih Maud a.s. schreibt
ist über Gott, diesen allmächtigen und allwissenden, allgegenwärtigen Gott. Vor ihm verneigen wir uns mit unserem Körper und mit unserer Seele. Und durch ihn ist alles Seiende am Leben. Es gibt nichts, das außerhalb seines Wissensbereiches sich befindet, und es gibt nichts, das nicht unter seiner Allmacht steht, und tausende Segnungen und Gnaden Allah seien auf diesen heiligen, erhabenen Propheten sallallahu alaihi wasallam, durch den wir diesen Gott erreicht haben, der durch seine Gespräche den Beweis für seine Existenz selbst liefert und der sein Angesicht Angesicht der Allmacht uns zeigt. Und durch die Befolgung des heiligen Propheten sallam haben wir Gott erreicht, jenen Gott, dessen Allmacht wir gesehen und erfahren haben. Ohne seine Allmacht ist nichts ins Dasein gekommen. Dieser wahrhaftige Herr hat unzählige Schönheiten, unzählige Eigenschaften, unzählige Macht, und es gibt keinen Gott außer ihm. Also sagt, das ist unser lebendiger Gott, den uns der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns gezeigt hat. Und Hazrat Masih Maud al-Islam sagt an einer Stelle über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Wenn wir mit Gerechtigkeit sehen und urteilen, dann sehen wir, dass unter allen Propheten, dass der lebendige Prophet, der beste, vorzüglichste unter den Propheten ist nur einer, nämlich derjenige, der Anführer der Propheten ist, der Ahmad und Muhammad sallallahu alaihi wasallam heißt. Wenn man ihn 10 Tage lang befolgt, dann erhält man jenes Licht, das man durch die Befolgung der früheren für 1000 Jahre nicht hätte erhalten können. Dann sagt Hazrat Masih Islam an einer anderen Stelle: O ihr alle Menschen, die in verschiedenen Gegenden der Welt seid, und o ihr alle menschliche Seelen, die im Westen oder im Osten seid, ich lade euch alle hierzu ein und sage euch, dass heute nur Islam die wahre Religion darstellt und der wahrhaftige Gott jener Gott ist, den Islam vorstellt, und der Prophet, der immer am Leben sein wird und der erhaben ist über alle anderen, ist Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, und durch seine Befolgung haben wir den Heiligen Geist erhalten und dass wir die Segnungen des Zwiegesprächs mit Gott erhalten haben und Gott und himmlische Segnungen erhalten haben. Hazrat Masih Islam hat die Gegner des Islams durch seine Argumente, und nicht nur mit Argumente, sondern auch mit der Unterstützung und Zeichen Allah zum Verstummen gebracht. Er hat vor der Welt jene Sachen vorgelegt, jene Prophezeiungen gemacht, die niemand außer dem allwissenden Gott hätte bekannt geben können. Und die Welt hat dann gesehen, dass diese Prophezeiungen, die der verheißene Messias Islam machte, wie sie mit der göttlichen Unterstützung in Erfüllung gegangen sind. Wie sehr der verheißene Messias Islam sich um den Islam gekümmert hat, welchen Schmerzen
welche Schmerzen er in seinen Herzen für den Islam trug und wie er Dua und Gebete gemacht hat vor Gott. Das erfahren wir aus den Berichten der Gefährten von Hazrat Masih Maud Islam und auch aus seinen eigenen Schriften wird das sichtbar. Auch für die Zeichen der Unterstützung hat Hazrat Masih Maud Islam viele Duas gemacht, nicht um sich selbst vorzustellen, sondern um die Erhabenheit und des heiligen Propheten sallam, zu zeigen, und dafür hat Hazrat Masih Maud Islam viele Duas gemacht. Und eines dieser Zeichen war, dass Gott zu ihm sagte, er solle nach Hoshiarpur gehen und dort 40 Tage lang beten. Und das, was er dann als Zeichen darauf erhielt, war die Prophezeiung über einen besonderen Sohn. Und jeder Ahmadi kennt diese Prophezeiung als Prophezeiung Musleh Maud. Und das ist eine sehr großartige Prophezeiung. Innerhalb einer bestimmten Zeit sollte dieser Sohn geboren werden und dann mit besonderen Eigenschaften, die in dieser Prophezeiung alle niedergeschrieben stehen. Und diese Prophezeiung ist für die Nachkommenden ein Mittel, um ihren Glauben zu stärken, denn sie haben jedes einzelne Wort dieser Prophezeiung in Erfüllung gesehen. Es gibt vieles, was Hazrat Masih Maud in dieser Prophezeiung vorausgesagt hatte. Diese sind in der Person von Hazrat Musleh Maud in Erfüllung gegangen. Ich möchte nun den Wortlaut dieser Prophezeiung vorlegen, und man hört sie oft, und Sie werden auch in den nächsten Tagen bei Jalsa Musleh Maud diese Prophezeiung hören. Das Wortlaut ist, Hazrat Masih Maud schreibt, dass er mit der Offenbarung des erhabenen höchsten Gottes habe ich diese Offenbarung empfangen. Er sprach zu mir und sagte, ich werde dir ein Zeichen der Gnade geben, gemäß dem, was du von mir erbeten hast. Ich habe deine Duas angehört und deine Bitten akzeptiert, und deine Reise, damit ist die Reise nach Hoshiarpur gemeint, für diese 40 Tage, und diese Reise für dich gesegnet. Und deshalb wird ein Zeichen der Nähe und der Gnade und der Erhabenheit dir gegeben. Und der Schlüssel zum Erfolg wird dir gegeben. Frieden sei auf dich. Gott hat dies gesagt, damit diejenigen, die tot sind, wieder zum Leben erweckt werden, und jene, die in den Gräbern sind, aus diesen Gräbern herauskommen, und damit die Erhabenheit der Worte Allahs für die Menschen offenbar wird, und damit die Wahrheit mit all ihren Segnungen kommt, und damit die Falschheit mit all ihren Nachteilen vergeht, und damit die Leute wissen, dass ich mache, was ich will, und damit sie wissen, dass ich mit dir bin, und damit jene, die nicht an Gott glauben und nicht an seine Religion glauben und nicht an seinen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glauben und ihn als einen Lügner betrachten, damit sie ein klares Zeichen erhalten und die Wege der Kriminelle sichtbar werden. Also sei frohe Botschaft dir wird ein Sohn geschenkt werden. Er wird dein Samen sein aus deinen Nachkommen,
ein hübscher Junge kommt als Gast zu euch. Er wird Bashir und Immanuel heißen. Ihm ist ein Heiliger Geist gegeben worden. Er ist gesegnet, der aus Himmel kommt. Mit ihm kommt Gnade. Er wird erhaben sein. Er wird in die Welt kommen und durch seinen Geist, seinen gesundmachenden Geist, viele von den Krankheiten befreien. Er ist ein Wort Gottes, denn Gott hat ihn geschickt. Er wird mit äußeren und inneren Wissenschaften erfüllt werden. Er ist ein Zeichen des Anfangs und der Ende, als ob Gott selbst herabgestiegen ist. Sein Kommen wird dazu führen, dass Gottes Erhabenheit und Heiligkeit für die Welt sichtbar wird. Wir werden in ihm von unserem Geist einhauchen und der Schatten Gottes wird auf seinem Kopf sein. Er wird sehr schnell wachsen und die Gefangenen befreien. Er wird bis an die Enden der Welt bekannt werden und Völker werden von ihm gesegnet, durch ihn gesegnet werden und dann wird er zum Himmel zurückkehren. Also das ist alles in der Sammlung der Bekanntmachung von Hazrat Masih Islam im ersten Band niedergeschrieben. Wie ich gesagt habe, war Hazrat Musleh Maud, der zweite Khalifa Radhiyallahu anhu, derjenige, der mit diesem Sohn gemeint war, und Hazrat Musleh Maud hat 1944 selber auch bekannt gegeben, dass Gott ihm dies mitgeteilt hat. Und aus diesem Anlass veranstalten wir diese Yawm Musleh Maud Tage, damit dann jeder in der Jamaat weiß, dass dies eine großartige Prophezeiung war, die in Erfüllung gegangen ist. Und deshalb möchte ich möchte übrigens hier für jene, die immer wieder diesen Fragen stellen, etwas zu sagen, nämlich warum man Jahrestage feiert und warum man nicht Geburtstage feiern darf. Und die sind auch etwas unter dem weltlichen Einfluss. Und die sagen, wenn wir den Tag von Musleh Maud Radhiyallahu anhu fragen, warum feiern wir nicht die Tage für alle anderen Khulafa, und dann, warum feiern wir keine Geburtstage? Also durch diesen Hinweis auf die Khulafa wollen sie eigentlich ihre eigenen Geburtstage feiern. Ich möchte hiermit klarstellen, dass Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Radhiyallahu anhu, sein Geburtstag wird auch nicht gefeiert. Der zweite Khalifa Radhiyallahu anhu ist am 12. Januar 1889 geboren, im Januar. Und diese Prophezeiung wurde 3 Jahre vor seiner Geburt gemacht. Und wir feiern diesen Tag der Prophezeiung, die 1886 gemacht wurde. Und diese Prophezeiung ist ein Meilenstein beim Fortschritt des Islams. Nach dieser Erklärung möchte ich 2 weitere Sachen erläutern. Es gibt viele Aspekte dieser Prophezeiung, aber ich werde nur 2 davon erläutern. Zum einen, wen hat Hazrat Masih Islam als Musleh Maud, also den verheißenen, versprochenen Reformer genannt? Und was waren die Ansichten von Hazrat Musleh Maud selbst über Islam und über die Menschheit? Es gibt etwa 52 Aspekte der Prophezeiung, aber ich werde, wie gesagt, nur 2 davon erwähnen. Hazrat Masih Maud
a.s. hat selbst Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu zum Muslim Maud erklärt und Erfüller dieser Prophezeiung. In seinem Buch Taryaqul Qulub in Band 15 von Rohani Khazain auf Seite 219 sagt Hazrat Masih Islam: Mahmud, mein ältester Sohn, vor seiner Geburt habe ich am 10. Juli 1888 und außerdem in der Bekanntmachung vom Januar habe ich erwähnt, dass dieser Sohn, der geboren werden wird, dass er Mahmud genannt werden wird. Und diese Prophezeiung, die auf grünem Papier abgedruckt wurde, in Erfüllung, und auch unsere Gegner werden bestimmt Kopien von dieser Prophezeiung haben. Dann, als diese Prophezeiung durch diese Bekanntmachung allseits Verbreitung fand und unter den Muslimen und Hindus und den Christen keine Religion übrig blieb, dessen Anhänger diese Prophezeiung nicht kannten, dann wurde am 12. Januar 1889 am Samstag in dem Monat Jamadul Awwal Mahmud geboren. Und ich habe daraufhin wiederum eine Bekanntmachung veröffentlicht und auch dort habe ich diese Offenbarung niedergeschrieben, die auf Persisch ist, die besagt, also hat er die persische Offenbarung vorgelesen. O Stolz der Propheten, deine Stellung ist mir bekannt geworden, du bist spät gekommen und aus einem weit entfernten Ort gekommen. Dann gibt es in einer anderen Stelle in den Büchern von Hazrat Masih Islam diesen Zitat: 5. Prophezeiung hatte ich über meinen Sohn Mahmud gemacht und vorausgesagt, dass er Mahmud genannt werden wird, und dann auf einem grünfarbenen Papier diese Prophezeiung abgedruckt und unter Tausenden von Menschen verbreitet. Und gemäß dieser Prophezeiung wurde dieser Sohn geboren und nun ist er 9 Jahre alt. Dann sagt Hazrat Masih Islam in seinem Buch Haqiqatul Wahi, das ist der 22. Band vom Rohani Khazain auf Seite 373, sagt Hazrat Masih Islam: Als mein Sohn starb, so fingen die unwissenden Maulvis an und ihre Freunde und die Christen und die Hindus dies zu feiern, und es wurde ihnen gesagt, dass in der Prophezeiung vom 20. Februar gibt es auch diesen Satz, dass einige Söhne früh sterben werden. Daraufhin machte Gott mir bekannt, dass ich noch einen Sohn bekommen werde. Und in der Prophezeiung steht, dass dir wird ein zweiter Bashir geschenkt werden, der auch Mahmud heißen wird. Und obwohl er bis zu dem heutigen Tag, also am 1. Januar 1889 noch nicht geboren, aber er wird bestimmt innerhalb der Frist geboren werden. Hazrat Masih Islam bringt hier ein Zitat von seiner früheren Bekanntmachung in Haqiqatul Wahi, in seinem Buch Haqiqatul Wahi. Und dann schreibt weiter: Und gemäß dieser Voraussage ist Mahmud geboren worden und er ist nun so und so viele Jahre alt.
Dann sagt Hazrat Masih Islam wiederum in einem anderen Buch, mein ältester Sohn Mahmud ist hier. Er war noch nicht geboren, da sah ich eine Vision über seine Geburt und sah auf einer Wand der Moschee Mahmud geschrieben. Daraufhin machte ich diese Offenbarung bekannt auf einem Papier, das grünlich war. Und diese Prophezeiung wurde unter Tausenden von Menschen verbreitet und davon habe ich immer noch viele Kopien bei mir. Dann sagt Hazrat Islam in Zamima Anjam Atam Band 11 von Rohani Khazain, Seite 219, ein weiteres Zeichen ist, dass diese 3 Söhne, die ich habe, vor der Geburt eines jeden einzelnen von ihnen hatte ich dies prophezeit. Vor der Geburt des ältesten Mahmud hatte ich klar und deutlich in meiner Bekanntmachung mit seinem Namen dies vorausgesagt. Das ist eine Prophezeiung, die auf einem grünfarbenen Papier abgedruckt wurde. Also sagt Hazrat Masih Maud Islam hatte Hazrat Muslim Maud den vorausgesagten Sohn gesehen. Es gibt Leute, die hierzu einige Fragen stellen, deshalb habe ich das erläutert. Und das Khilafat von Hazrat Muslim Maud, das 52 Jahre umfasste, ist selbst ein Zeichen für die Erfüllung dieser Prophezeiung. Wenn man seine Schriften liest, seine Reden liest, dann sieht man diesen Schmerz, den er für den Islam und für den heiligen Propheten sallam in seinem Herzen trug. Sein Wissen ist selbst ein Beweis dafür, dass Allah ihn die inneren und äußeren Wissenschaften selbst lehrte. Also diese 52 Aspekte oder 58 Aspekte nach einer anderen Zählung, dann sieht man all diese Aspekte und Eigenschaften in dem Leben von Hazrat Muslim Maud. Wie ich sagte, werde ich auch in diesem Zusammenhang einige Sachen Ihnen vorlegen aus seinen Schriften und seinen Reden, woraus man sowohl seine Absichten erkennt und das zeigt, welch hoher Geist er gewesen ist. Einmal an einer Stelle sagt er, wenn die Propheten kommen, dann werden alle jene, die ihre Anhänger werden, sie glauben, dass ein jeder von denen glaubt, dass er allein für die Religion verantwortlich ist. Und wenn ein Mensch dies versteht, dann verwendet er alle seine Kräfte, dies zu bewerkstelligen, und er wird verrückt nach dieser Aufgabe. Als Hazrat Masih Maud Islam starb, dann hörte ich einige Stimmen, dass Hazrat Masih Maud Islam vorzeitig gestorben ist. Die sagten zwar nicht, dass er Nauzubillah falscher Prophet gewesen ist, aber sie sagten, dass sein Tod vorzeitig gekommen ist und er hatte die Botschaft Allahs noch nicht weit genug verbreitet. Ich war damals 19 Jahre alt. Als ich diese Sätze hörte, da ging ich zu dem Leichnam von Hazrat Masih Maud Islam und ich sagte zu Gott: O Allah, du hast ihn lieb gehabt. Solange er am Leben war, hat er für deine Religion unermessliche Opfer dargebracht. Nun hast du ihn zu dir zurückgerufen und die Leute sagen, dass er vorzeitig zu dir gegangen ist. Es kann sein, dass solche Worte für andere Menschen Anlass zum Wanken sind. Deshalb verspreche ich dir, o mein Herr, dass wenn die gesamte Jamaat
abtrünnig wird, so werde ich mit meinem ganzen Leben für deine Religion eintreten. Und ich verstand, dass nun die Verbreitung der Religion mit mir allein verknüpft ist. Und das erzeugte ein Feuer in meinem Herz. Und ich setzte nur dieses eine Ziel vor meinen Augen, dass ich die Arbeit, für die Hazrat Masih Massalam gekommen ist, dass diese Arbeit ich allein zu machen habe. Und diese Standhaftigkeit und diese Sache, die ich damals beschloss, dessen süßes Geruch ist immer noch in mir vorhanden. Und es war dieser Beschluss, der bis heute mir an meinem Kurs festhalten ließ. Es kamen Tausende von Stürme, aber sie alle wurden abgewendet und ich blieb standhaft und alle Versuche der Gegner wurden zunichte gemacht und blieben erfolglos und Gott mit seiner besonderen Gnade zeigte mir den Erfolg und die gleichen, die beim Tod von Hazrat Masih Massalam sagten, dass er vorzeitig gestorben ist, dass sie, als sie diese Erfolge sahen, im Erstaunen versetzt wurden. Dann sagte Hazrat Muslim Maud bei einer anderen Stelle und weist auch die Jamaat darauf hin, dass ein jeder in der Jamaat auch diesen Geist haben soll und diese Vorstellung und dieses Bewusstsein haben soll, dass die gesamte Verantwortung für die Religion auf ihn lastet und er dafür verantwortlich ist, diese Religion zu verbreiten. Und deshalb ein jeder sollte sich versprechen, dass er in jedem Fall dem Dienst an der Religion Vorzug geben wird. Dann kann man glauben, dass durch das Akzeptieren von Hazrat Masih Maud a.s. der Zweck, den man erfüllen wollte, den hat man jetzt erfüllt. Weil dieser Zweck war, dass man seine Arbeit voranbringt. Und Hazrat Muslim Maud sagt, wenn dies in uns vorhanden ist, dann werden wir alle Schwierigkeiten als nichts betrachten. Dann sagt er über seinen Gedanken über den Islam und den heiligen Propheten, das eigentliche Ziel, das Wichtigste in der Welt ist die Herstellung eines Islamistan. Wir müssen alle Muslime wieder an einer Hand versammeln. Wir müssen wieder die Fahne des Islams in allen Ländern der Welt tragen. Wir müssen wieder den Namen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Ehre überall auf der Welt verbreiten. Wir freuen uns, wenn die Fahne Pakistans gehissen wird, wenn die Fahne Ägyptens gehissen wird, wenn die Fahne Arabiens gehissen wird, wenn die Fahne Irans gehissen wird. Aber wir werden eigentlich dann freuen, wenn all diese Länder sich vereinigen werden und ein Islamistan bilden werden. Wir müssen den Islam seine Ehre wiedergeben. Wir müssen die Botschaft des heiligen Propheten sallam auf der Welt verbreiten und wir müssen Pakistan zur ersten Stufe zu diesem Ziel hin machen, dass ein islamischer Staat, der auf Gerechtigkeit und Liebe und Brüderlichkeit steht, geschaffen wird. Und in diesem Staat wird der wahre Frieden hergestellt werden. Dort, wo Amerika und Russland
versagt haben, dort werden inshallah Mekka und Medina Erfolg haben. Denn die Leute mögen uns als verrückt betrachten, denn viele Leute, die vieles und Großartiges in der Welt bewegt haben, sind von anderen Menschen als verrückt bezeichnet worden. Es gibt ein Feuer in mir, das die ganze Zeit lodert. Ich möchte die Ehre des Islams wiederherstellen. Ich möchte den Namen des heiligen Propheten sallam an jede Ecke und Ende der Welt tragen. Ich möchte die Ehre des heiligen Korans wiederherstellen. Ich weiß nicht, ob diese Aufgabe in meinem Leben in Erfüllung gehen wird oder nicht, aber ich möchte in dem Gebäude des Islams ein Ziegel hineinbauen oder so viele Ziegel bauen, wie es mir möglich ist. Ich möchte dieses Gebäude so groß bauen, wie es von Gott mir ermöglicht wird. Und meine ganze Seele und mein ganzer Körper wird dieser Aufgabe sich widmen und keine Macht der Welt wird mich von dieser Absicht abbringen können. Also sagt, das ist also die Absicht von dem Muslim Maud gewesen. Heute, wo wir Yom Muslim Maud feiern, da ist es wichtig und es wird nur dann ein wahrer Yom Muslim Maud sein, wenn die Mehrheit von uns dieses Bewusstsein entwickelt. Unsere Ziele sind sehr groß, sehr hoch und sehr weit. Und dafür müssen wir entsprechend gute und reine Änderungen in uns führen. Wir müssen dann eine lebendige Beziehung zu Gott aufbauen. Wir müssen Schmerzen für den Islam und für den heiligen Propheten sallam in uns entwickeln und entsprechend hohe Erwartungen an uns stellen. Diese Prophezeiung, die Hazrat Masih Islam gegeben wurde, diese Prophezeiung beinhaltete auch diesen Aspekt, dass seine Aufgabe oder seine Arbeit nicht mit seinem Leben beendet ist, sondern auch nach dir wird es einen Sohn geben, der was Zielsetzungen und Mut und Standhaftigkeit betrifft, beispiellos sein wird, der Schmerzen in seinem Herzen für den Islam und den heiligen Propheten sallam tragen wird. Und nicht nur wird diese Arbeit auf diesen Sohn beschränkt bleiben, sondern Gott hatte ihn versprochen, dass um seine Arbeit fortzusetzen, wird es die zweite Manifestation der Allmacht Gottes geben, die diese Arbeit weiterführen wird. Und diese zweite Manifestation der Allmacht Gottes wird jene Unterstützer bekommen, die der zweiten Manifestation der Allmacht Gottes, also Khilafat, unterstützen und dabei helfen. Also heute, wo wir über die Prophezeiung Muslim Maud als ein Beweis für die Wahrheit von Hazrat Masih Islam reden und denken und sehen, dort müssen wir auch darüber nachdenken, dass der Sohn, über den Hazrat Masih Islam diese Prophezeiung bekam, dass dieser Sohn hat der Jamaat gezeigt, wie sie voranschreiten kann. Er hat der Jamaat ein Nizam gegeben, eine Organisation gegeben. Er hat ein System aufgebaut, durch den die Botschaft des Islams verbreitet werden kann und dessen Früchte wir jeden Tag sehen. Und jeder Ahmadi muss
für den Erfolg dieses Systems seinen Beitrag leisten. Mit Gottes Gnade ist dieses System in Arabien vorhanden, in Asien vorhanden, in Afrika vorhanden, in Europa vorhanden und auch in Amerika ist dieses System vorhanden. In Australien ist dieses Nizam oder System vorhanden und auch in den Inseln. Überall dort, wo Ahmadis eine Jamaat machen, eine Jamaat bilden, dort müssen sie auch darüber nachdenken, dass sie sich nicht nur sich selbst reformieren sollen, sondern auch die nächsten Generationen unterstützen und ihnen mitteilen und bewusst machen, dass ihr dieses Ziel nicht vergessen sollt, nämlich die Verbreitung von Tawhid und der Verbreitung des Namens des heiligen Propheten in der Welt. Und dafür sollt ihr bereit sein, jedes Opfer zu erbringen. Ihr sollt nicht ruhen, bis ihr diese Ziele erreicht und dieses Bewusstsein in eure nächste Generationen den nächsten Generationen weitergeben. Wie ich bereits erwähnte, dieses System ist überall auf der Welt vorhanden und diese Stimme, die aus Qadian sich erhob, ist überall auf der Welt zu hören. Mit Gottes Gnade ist diese Prophezeiung in Erfüllung gegangen und wenn wir diese Jalsas veranstalten, dann müssen wir in diesen Programmen diese Seele einhauchen, dass wir diese Ziele vor unseren Augen halten und diese uns bewusst werden. Und ein jeder Ahmadi soll sich darum bemühen, dass wir Islamistan herstellen wollen. Ein Islamistan herstellen wollen, dass unser Herr und Anführer der Gnade für alle Welten war, nämlich der heilige Prophet sallam herstellen wollte. Jenes Islamistan, das die Pflichten gegenüber allen Menschen gerecht wird und ihre Rechte ihnen gibt, damit die Welt sieht, dass der heilige Prophet sallam eine Gnade für alle, für die ganze Menschheit gewesen ist. Und das ist eine sehr große Aufgabe, die wir erfüllen und vor der Welt präsentieren sollen. Wir müssen auch den Leuten klar machen, und das ist auch eines unserer Ziele, dass dafür ist der heilige Prophet sallam gekommen und deshalb hat Gott Hazrat Masih Islam geschickt und das ist die Aufgabe, die Ahmadiyya Muslim Jamaat zu erfüllen hat. Wenn diese Leute aus Gegnerschaft zu uns nicht auf uns hören, so müssen wir mit Schmerzen für sie beten. Niemand kann uns daran hindern zu beten, damit Gott sie dazu befähigt, dass sie das verstehen. Ob es Pakistan ist oder Saudi-Arabien oder Ägypten oder Syrien oder Iran oder Indonesien oder Malaysia oder Sudan oder irgendeines der anderen islamischen Länder. Jeden von denen müssen wir bewusst machen, dass sie nicht alleine überleben können. Euer Überleben liegt nur darin, dass ihr euch vereint und über den Islam nachdenkt. Und das ist die Botschaft, die wir diesen Ländern geben sollen. Wenn sie innerhalb ihrer Länder und auch über ihre Ländergrenzen hinaus über die religiösen Differenzen erhaben denken, wir müssen diese Botschaft den Ägypten bekannt machen, geben und auch den Libyen müssen wir dies bekannt machen, dass sie, solange sie in einzelne Stämme
geteilt sind und sich gegeneinander bekämpfen, werden sie weder als Staat noch als islamische Umma jemals Kraft erhalten, und eure Schwäche wird immer größer werden, und Nicht-Muslime werden euch sich eurer bemächtigen, und es kann sein, Gott behüte es, dass ihr zu Sklaven für anderen werdet. Das ist die Botschaft, die wir ihnen allen geben müssen, dass ihr nicht nur über euch selbst und eure Stämme und eure Völker denkt. Und wenn ihr dies macht, so werdet ihr alles Vorhandene auch noch verlieren. Statt eure Länder voranzubringen, sollt ihr versuchen, den Islam und seine Ehre voranzubringen und wiederherzustellen. Und dass ihr über die Worte desjenigen nachdenkt, den Gott für den Islam geschickt hat. Das sind also Sachen, die wir sowohl ihnen davon überzeugen sollen, als auch dafür beten sollen. Und ein jeder Ahmadi soll sich seinen Beitrag dazu leisten. Ich hatte auch letztes Jahr die Ahmadis dazu aufgerufen, dass ein jeder von ihnen versuchen sollte, wie Muslim zu werden, ein Reformer zu werden, damit wir diesen großartigen Plan, die Welt unter der Fahne des heiligen Propheten zu vereinen, dass wir dieses Ziel erreichen können. Diese Zeit, die Zeit des Unfriedens ist, wo auch die großen Mächte an die Ressourcen der muslimischen Länder ihre Augen haben. Und wir müssen mit viel Bemühung die Muslime davon überzeugen und demgemäß handeln, dass sie vor den Machenschaften der Gierigen gerettet bleiben. Möge Allah die Muslime und ihre Anführer dazu befähigen, dies zu verstehen. Möge Gott auch die Ulema dazu befähigen, dass sie ihr Verstand benutzen und dass sie aufgrund ihrer eigenen Interessen nicht die Bevölkerung gegeneinander kämpfen lassen und die Anführer gegeneinander kämpfen lassen, dass sie für Islam arbeiten, und die beste Lösung dafür ist, wie ich bereits erwähnt habe, die schönste Lösung ist, dass sie den Imam dieser Zeit, auf den Imam dieser Zeit hören. Und möge Gott auch die allgemeine Bevölkerung dazu befähigen, dass sie Erkenntnis gewinnen und dass sie nicht denen nachfolgen, die blind ihren eigenen Interessen folgen, ob sie Gelehrte sind oder sonstige Anführer. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir, so wie Hazrat Muslim dies darstellte, dass Gott uns dazu befähigt, dass wir einen schönen Islamistan sehen. Und das ist die einzige Lösung, die die Welt vor Unfrieden retten kann. Möge Allah die Welt dazu befähigen, dies zu verstehen. Heute gibt es ein Janaza-Präsenz. Janaza, ich werde nach Jumma-Gebet das Janaza-Gebet leiten. Das ist Sheikh Musawwar Sahib, Sohn von einem Ahmadi aus Gillingham, der im Alter von 25 Jahren gestorben ist. Er hatte eine Krankheit, dass mit dem Alter die Muskeln immer schwächer werden. Er hat in Gillingham Jamaat trotz seiner Behinderung die Arbeit in der Jamaat geleistet, und alles, was ihm als Aufgabe gegeben wurde, hat er sehr gut erledigt, trotz der Tatsache, dass er behindert war und an den Rollstuhl gefesselt war. Er
hatte eine besondere Beziehung auch zu Khilafat und war ein sehr ehrlicher Mensch, und trotz seiner Behinderung war er sehr intelligenter Mann und hatte studiert, und dann hat er in einer Bank gearbeitet, und trotz dieser Situation ist er zum Vizedirektor des Bankes emporgestiegen. Er hat einen Bruder, der auch er hat auch ähnliche Krankheit, auch also Muskelkrankheit. Dieses Kind war von den Nachkommen von Sheikh Mubarak Sahib, denke ich. Möge Allah seine Ränge erhöhen und seinen Eltern und Brüdern Standhaftigkeit schenken. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.